Servus, ihr Lieben, diesmal machen wir's ein bissel anders. Diesmal sag ich zuerst was, und zwar zum neuen Jahr. Gutes neues Jahr an alle, die das Video jetzt irgendwann später entdecken und im Juli anschauen oder so, es gilt immer noch. Vom Keiner ein persönliches gutes neues Jahr. Und ja, ich möcht mich einfach ein bissel bedanken. Was heißt ein bissel? Ich möcht mich gscheit bedanken. Ich hab jetzt seit ein Jahr lang das gemacht und an diesem YouTube-Kanal gearbeitet und jede Woche ein Video veröffentlicht und Songs übersetzt und Arrangements gemacht und gemischt und aufgenommen und gemastert und geschnitten und alles dazwischen drin rein. Und es war echt eine wahnsinnige Experience, ja. War manchmal auch ein bissel stressig, so zwischenzeitlich, und ein-, zweimal hat's auch gar nicht geklappt. Einfach weil krank oder sonst irgendwas, aber ich bin eigentlich sehr zufrieden damit. Und ja, ich möcht mich an dieser Stelle einfach auch ein bissel bedanken bei euch fürs Dabeisein, fürs Zuschauen, fürs Liken. Natürlich auch ein spezielles Dankeschön an alle Patreons und alle, die was in den digitalen Kleingeldhut einschmeißen. Die sagen, hey, wir finden das so gut, wir möchten das unterstützen. Das find ich Wahnsinn. Vielen, vielen herzlichen Dank euch. Es ist einfach heutzutage so, CDs verkauft man nimmer wirklich. Es ist die Ära der CDs so ein bissel vorbei, leider. Und man muss sich irgendwie umschauen als Musiker, als kleiner Liedermacher, der in der Weltgeschichte rumfahrt, was man noch so machen kann. Und natürlich weiterhin ist es wichtig, dass man live spielt, und das mach ich auch gern und sehr oft. Schaut's da gern einmal vorbei auf www.kellner-music.de, da sind meine ganzen Termine. Und ja, und gleichzeitig versuche ich halt jetzt einfach meinen YouTube-Kanal ein bissel zu pushen, ohne zu sehr ins Social-Media-Game einzusteigen. Hauptsächlich einfach auch deswegen, weil ich auch da merk, ich bin schon zu alt für so einen Krampf. Aber für YouTube geht's grad noch so. Und es macht auch total Spaß, wie gesagt, das ist total aufregend, weil ich werd das auch dieses Jahr wieder machen. Ich hab noch keine Ahnung, was da für Songs dabei rauskommen. Ich bin schon selber total gespannt. Aber genau, ich wollt mich einfach mal bedanken bei euch, die Zuschauer, fürs Liken, Kommentieren, Unterstützen. Ja. Und vielleicht sind auch heut auch wieder welche dabei, die sagen, ah ja, stimmt, ich schau mir auch bei dem seine Videos an und ich find die eigentlich ganz cool und die unterhalten mich ganz gut und jetzt unterstütze ich ihn einfach monatlich oder wie auch immer. Auch an alle, die jetzt neu dazukommen, vielen herzlichen Dank. Ich bin noch nicht da, wo ich hin will, aber es wird ganz langsam und es wird immer besser. Und ich find das Wahnsinn, weil das mir natürlich als unabhängiger Künstler immer noch ein bissel mehr Möglichkeiten gibt, weiterhin mein Zeich zu machen und wie gesagt, dafür bin ich sehr, sehr dankbar. Ich möcht gar nicht groß schwafeln. Ich bin ganz schlecht in sowas, aber ich bin alte Schwafelhaut. Aber jetzt kommen wir natürlich noch zu einem kleinen musikalischen Schmankerl. Und zwar hab ich einen Song gefunden. Ich hab ja, ihr wisst es ja selber, hauptsächlich großer Fan von depressiver Balladenscheiße. Aber ich hab gefunden tatsächlich auf meiner Platten-Zeitmaschine, da gibt's tatsächlich so ein, zwei so uplifting Songs, ja. Und einer davon, der passt jetzt eigentlich auch so ganz gut, der hat auch so ein bissel so die neuen Vorsätze so, ne, im Blick und alles wird besser und, ne. Und deswegen heißt der Song auch „Besser“ und den spiel ich jetzt halt auch noch. Vielen Dank, ich freu mich schon auf ein weiteres Jahr mit ganz viel Songs und Videos und ja, jetzt kommt „Besser“. Könnt a wing besser laufen, könnt a wing schneller gehn. Und wenn ich noch a bissel mehr Glick haben kannt, das fänd ich wirklich schön. Ja, es kannt besser laufen, doch was soll ich tun? Ich komm nicht weg von derer Welt, da kann ich machen, was ich will, drum bleib ich da, da, da. Und ich schau mir das Ganze auch noch von der anderen Seite an. Könnt a wing länger schlafen, könnt a wing wacher sein. Und wenn irgendjemand sich was Schöns kauft, hey, ja, ich weiß schon, das hätt ich dann gern auch. Kannt so viel gsinder leben noch. Muss viel mehr für mich tun. Es is ein langer Weg, den jeder von uns gehen muss, aber keiner geht allein. Mir kemmen's besser machen, aber net allein. In derer Welt, in derer kalten, brauchen mer Leit, die zu uns halten, aber ich hab Mut. Ich hab so ein Gefühl, ich sag, alles geht gut. Yeah, yeah, yeah. Ich sag, alles geht gut. Yeah, alles geht gut. Alles wird gut. Alles geht gut. Alles wird gut. Geht gut. Wird gut. Geht gut. Bleibt's gsund, bleibt's mutig, alles wird gut.